Was hat das zu bedeuten? Ich würde gerne das dir durch. Was für ein Ritter verprügelt, hilflose Mädchen. Shay. Bitte tu das nicht. Ich bewundere dich sogar. Du kämpfst für das, was dir zusteht. Vater. Ich wünsche zu gestehen. Ich wünsche zu gestehen. Ja. Vater. Ich bin schuldig. Schuldig. Ist es das, was ihr hören wollt? Ihr gebt zu, den König vergiftet zu haben. Nein. Jetzt bin ich unschuldig. Ich habe mich eines viel schömeren Verbrechens schuldig gemacht. Ich bin schuldig, ein Zwerg zu sein. Dafür stehe ich schon mein ganzes Leben vor Gericht. Habt ihr nichts zu eurer Verteidigung zu sagen? Nur das eine. Ich war es nicht. Ich habe Joffrey nicht getötet. Aber ich wünschte, ich hätte es getan. Ich führe den Sturm. Ich führe den Sturm an. Ich wünschte, ich wäre das Monster, für das ihr mich haltet. Ich wünschte, ich hätte genug Gift für jeden Einzelnen von euch. Ich gäbe nur Zuge an mein Leben, um zuzusehen, wie ihr es schlugt. Kämpft nicht für Ehre und auch nicht für Ruhm und nicht für Reichtümer, denn ihr werdet keine erhalten. Es ist eure Stadt, die Stannis plündern will. Euer Tor, das er einrammt. Wenn er reinkommt, wird er eure Häuser niederbrennen. Euer Gold wird er stehlen. Eure Frauen wird er schänden. Tapfere Männer klopfen da gerade an unsere Tür. Gehen wir sie umbringen. Hier we are, don't turn away, don't turn away. We are the warriors that build this town to end. We are the warriors that build this town to end. From the earth.